. . . . . Mia, warte! Jetzt bis zum Kopf! Lange meine... Mia, bitte bleib! Nein, warte! It's gone, nein! Ich werde nie mehr sehen! Hallo zusammen, Marc am Start und ich begrüße euch herzlich zu einem neuen Video von mir. Ja, ich möchte euch etwas erzählen. Etwas Ernstes erzählen, das ich in meinem Leben gemacht habe. Und... ...über etwas, was ich nicht besonders stolz bin. Und... Ja, fangen wir doch gerade vorne an. Und zwar hat es in meiner Schule ein Merkling gegeben. Und... Ja, ich denke, ihr könnt euch vorstellen, was jetzt kommt. Ich habe dir ja gesagt, mit mir kommst du überall rein. Hallo, Mia! Wo bist du? Sorry, ich war gerade irgendwo anders. Ah, irgendwo ist irgendwo anders. Der Marc... Du kennst ihn? Ja, aber sie... Sie sind doch der Klasse. Ich glaube, er habe ich nicht gedacht. Hey Mädels! Kann ich euch jetzt mal trinken, oder? Also... Ich... Geh jetzt schnell. Hey! Hey! Hey, Brank, bitte. Danke. Tasche. Keine Angst, ich weiss nicht. Jetzt sehen wir mal die schönen Lächeln. Weisst du, was ich denn sage? Ich werde es nicht mehr danken. Danke. Es ist dann gekommen, wie es musste kommen. Und... Es hat unsere grosse Liebesgeschichte angefangen. Ja, aber blind vor Liebe sein ist nicht immer nur sehr schön, sondern auch sehr riskant. Ich weiss nicht, was ich anlegen soll. Es ist doch gleich, dir steht sowieso alles. Oh, danke. Schick mir doch mal das Bild von dir ohne Badtuch. Spinnst du? Dann bin ich ja nackt. Ja, und? Das stört mich doch nicht. Nein. Ich komme schon. Das bist ja hier nur für mich. Aber du zeigst es niemandem? Natürlich nicht. Okay. Bis nachher. Ich liebe dich. Bis nachher. Ich dich auch. Tschüss. Tschau. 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 Tau. G Assisi. Mia! Warte, bleib da! Lass mich erklären! Bleib da, was alles los! Mia! Mia, es ist ... Komm ab! Komm weg! Mia, komm! Dann haben sich zwei sehr schlimme Dinge ereignet. Zum Ersten ist der Grossvater der ... Ich nenne es jetzt einfach mal Julia. Äh, gestorben. Mit ihm bin ich früher oft fischen. Und sie war manchmal auch dabei. Ja, und das Wort hängt irgendwie ein bisschen mit dem Ersten zusammen. Als ich das mit dem Grossvater der Julia erfahren habe, habe ich mich mit ihr getroffen und wollte sie trösten. Aber es war irgendwie ... ... gegen hinten raus. Weil ... ... die Mia hat es irgendwie etwas falsch aufgefasst. Und ... ... habe von diesem Zeitpunkt an nichts mehr von mir wissen. Ganz egal, was ich gesagt habe. Hey, woher gehst du? Fühlst du nicht noch ein bisschen bleiben? Ich muss doch bei Mia gehen. Ich muss sie ihr erklären. Ich will gar nicht wissen, was sie denkt. Ich muss sie'! Angst! Lustig, erzähle dich. Ah ... Musik Mia, warte! Fuck! Ah! Dann habe ich uns lauter Trauer und Wut und Dummheit und etwas zurückgeben wollte der ganze Schule in ein Nachtfoto verschickt. Das war der grösste Fall im ganzen Leben. Hat jemand von euch eine Idee, warum das so ist? Du bist zu spät. Halt ab! Saurin, was machst du mit deinem Handy? Halt auf die Seite sofort. Gut, also Hausaufgabe auf morgen nicht vergessen. Lührung im Zweifel im Weltkrieg. Das war es, bis morgen. Danke. Sorry. Das tut mir jetzt nicht allein. Ich möchte mich entschuldigen bei euch allen. Weil es sich nur bei ihren Entschuldungen lange nicht. Es müssen alle wissen, alle, die es mitbekommen haben, alle, die auch nichts damit zu tun haben. Und einfach an alle, dass ich einen riesigen Fehler gemacht habe und dass ich den bereue. Aber das hilft jetzt auch nicht, weil passiert ist passiert. Und schauen, dass es nie so weit kommt, weil das ist das Schlimmste, was wir machen können. Das war's. Das war's. Das war's. Also, das war's. Und das war's. Das war's. wirklich einСmacht. Das war's. Das war's. Dieutaute Zeit. Das war's. Das war's. I know I'm coming back for you Our love is a river long The best right in a million wrongs I know I'm coming back to you And I'm happy Nothing's going to stop me I'm making my way home I'm making my way I go solo, oh, I go solo I'm making my way home I'm making my way I go solo, oh, I go solo, oh, I go solo I go solo, oh, I go solo, oh, I go solo